in dieser Gruppenphase. Tja, und die Frage ist, wie sieht's denn kräftemäßig bei den beiden Teams aus, Sebastian? Ja, das ist schwer zu sagen. Also sie haben natürlich aufgrund ihrer intensiven Vorbereitung sicherlich eine Menge Kraft getankt, aber die wird natürlich jetzt weniger und weniger. Und ich bin gespannt, wer damit besser umgehen kann in diesen 90 Minuten. Und Kraft und Wille, das wird den Ausschlag geben. Also so weit am Tor vorbei, mein lieber Mann, das hätte ja fast schon Einwurf gegeben. Er hat den Ball weit abgestoßen. Ja, das sieht gut aus. Ja, und das sieht gut aus, wie die Abwehrspieler da hinten die Räume eng machen. Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Den Ball nach vorne gepasst. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Das war eine klasse Parade des Torhüters. Ja, der Abwehrspieler hat sich den Ball wieder erobert. Das war ein Foul und deswegen gibt es Freistoß. Nicht schlecht. Jetzt hat er den Platz. Der Schiedsrichter gibt nur Freistoß. Der Spieler ist verletzt, aber es gibt noch nicht mal die gelbe Karte dafür. Aber bei dem Foul hat er sich doch verletzt. Warum gibt der Schiedsrichter da nicht die gelbe Karte? Völlig unverständlich. Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Und den hat er so gerade eben weggespitzelt, den Ball. Ja, das ist ja ein Kinderspiel für den Verteidiger. Da spielt er den Ball zwar in den freien Raum, aber da ist überhaupt niemand. Ja, und dieser Abwehrspieler lässt überhaupt nichts anbrennen. Ja, jetzt die Augen nur. Tja, wenn aus dieser Gelegenheit nichts wird, ja, den muss er als guter Torhüter auch haben, den Ball. Weg mit dem Ball. Schönes Zuspiel zum freien Mann. So, jetzt müssen die Verteidiger aufpassen. Das war ein gutes Tackling, das war eine faire Aktion. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Absolut spitze. Und jetzt muss er schießen. Mit den Fingerspitzen geklärt, aber die Situation ist noch nicht bereinigt. Mein lieber Mann, das sieht der Trainer gerne. Mit der Brust. Zieh ab, Junge! Ja, das war nicht ungefährlich. Besser ist es, da auf Nummer sicher zu gehen und den Ball erstmal rauszuschlagen. Ja, und mit viel Gefühl im Fuß und dann auch noch genau gepasst. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Ja, und der Schiedsrichter verhängt diese gelbe Karte völlig zu Recht. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Abwehrspieler. Das war ein guter Kopfball. Mit den Fingerspitzen war er noch dran, aber die Situation ist noch nicht bereinigt. So, Achtung, das könnte gefährlich werden. Beim zweiten Mal hat er ihn sicher und die Gefahr ist gebannt. Oh, jetzt hat er zwei Chancen hintereinander vereitelt. Ich bin beeindruckt. Ja, und da legt der Torhüter seine ganze Kraft in diesen Ball. Gute Abwehraktion. Das war ganz souverän gemacht. Und der Lohn dafür, den Ball zurückerobert. Kann er die Möglichkeit nutzen? Ja, so einen Ball sehen die Fans hier gar nicht gerne. Und nach 45 Minuten haben die Zuschauer noch keinen Treffer gesehen. Hoffen wir mal, dass die Verletzung des ausgewechselten Spielers nicht allzu schwer ist. Auf jeden Fall gute Besserung von hier oben. So, es geht weiter mit der Partie hinein in den zweiten Durchgang. Ja, und mit so einem langen Zuspiel, wenn's ankommt, da kann man die gesamte Abwehr aushebeln. Und der Kopfball nach vorne bringt jetzt neuen Schwung. Klasse Pass und jetzt hat er Platz. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. Erstklassiges Zuspiel. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Gut hat er das gemacht. Im Mittelfeld den Ball erobert. Die Abwehr lässt bisher überhaupt keine Chance für die Stürmer zu. Kompliment. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Ja, da hat er nicht lange überlegen müssen. Das ist gelb. Ja, da kann er sogar froh sein, dass sich sein Gegenspieler bei dieser Aktion nicht verletzt hat. Die gelbe Karte geht völlig in Ordnung. Und das ist schon souverän, wie sie hinten in der Abwehr stehen. Da, wo der Ball landet, steht niemand aus dem eigenen Team. Und nur raus damit, raus! Ja, schön, wie er den Ball weiterleitet. Ja, wo ist der Ball? Der war doch weit weg. Natürlich entscheidet der Schiedsrichter da auf Freistoß. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, die Zuschauer, dass sich da ein bisschen neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Guter Pass, genau auf den freien Mann. Achtung, jetzt brennt's. Oh, da lässt er den Ball abklatschen. Da ist das Tor und die mitgereisten Fans können jetzt jubeln. Ein Tor mit absolutem Seltenheitswert. Klasse gemacht. Also dafür hat er auch gerackert, für dieses Tor, das er jetzt endlich, endlich erzielt hat. So, in der ersten Halbzeit ging gar nichts, aber jetzt ist er da, der erste Treffer. Eine gelbe Karte gibt's nicht, aber bitteschön, immerhin Freistoß. Und jetzt drängen sie nach vorne. So, jetzt erstmal wieder Ruhe ins Spiel bringen. Der Verteidiger hat den Ball. Ja, er köpft nach vorne. Ja, die Fahne des Schiedsrichterassistenten ist oben. Freistoß. Ja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Ich glaube, da war keiner mehr dran. Abstoß. Ja, beide Trainer bringen jetzt noch mal einen frischen Spieler. Schauen wir mal, wie sich das auf die Partie auswirkt. Ja, gefällt dem Trainer. Ja, jetzt versuchen sie, hinten dicht zu machen. Modric hat den Ball. Schön gemacht. Kaum eine Gelegenheit. Die Abwehr steht glänzend. Kompliment. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Gute Abwehrleistung, den Ball in die eigenen Reihen zurückerobert. Da sieht er die Lücke. Tja, wenn der Gegner den Ball so leichtfertig verliert, dann nimmt ihn halt die andere Mannschaft. Ja, und der Torwart kann sich in aller Ruhe anschauen, dass der Ball weit am Tor vorbeigeht. Ja, ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Und so sieht ein Pass aus. Immer wenn die Abwehr gefordert ist, dann ist sie da. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Da steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenlinie. Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Ja, im Moment spielen sie Pressing, haben dem Gegner den Ball früh wieder abgejagt. Gut gesehen. Ein Angreifer war zuletzt am Ball, deswegen Abstoß. Und so viele Spielunterbrechungen gab's nicht. Es werden nur 2 Minuten nachgespielt. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torhüter, diese Flanke. Und weg mit dem Ball, denkt sich der Torwart. So, da ist der Schlusspfiff, da haben sie noch mal ein gutes Spiel gezeigt. Aber der Sieg kommt zu spät. Sie sind ausgeschieden. So, Sebastian Hellmann hat hier gut analysiert und kommentiert. und wir uns beide. Wir, das ist auch für Ihre Aufmerksamkeit daheim.